Ach, sichere Welt, schau doch den Ernst, schau Gottes Güte, er stellt dir seinem Sohn zum Spiegel für. Wie streng sein Zorn, wie groß die Liebe sei. Verstopft er, ihm ist so gemüte, sein Vater totgewirrte dir, doch macht er dich durch fremde Bürgschaft frei. So sehr will sich Gott um dein Heil bemühen. Ach, willst du nicht einmal die Sünde endlich fliehen? Amen. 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 Amen.